Servus und herzlich willkommen hier auf meinem Kanal im Saufeststudio mit TrainSimWorld 3. Heute habe ich euch ein paar Mods mitgebracht. Wenn ich sage ein paar, sind es genau zwei. Die gibt es auf der Seite www.trainsimcommunity.com. Den Link zu den Mods packe ich euch in die Videobeschreibung. Und damit würde ich sagen, fangen wir mal kurz an. Wir haben hier einen BR110 Update Pack bei Redstonia. Wie gesagt, Links kommen in die Beschreibung. Das 110er Update Pack soll ein Licht-Upgrade sein, unter anderem ersetzt die originalen Scheinwerfer des BR110 durch besser aussehende. Und auch die Helligkeit der Lichttexturen wurde reduziert und die Texturen für die Cap-Blinker aufgehellt, damit sie auf Strecken mit sichtbaren fahren können. Ja, das ist Google-Übersetzer, okay. Ich zeige es euch ganz einfach mal. Und zwar, im Moment habe ich die Mods installiert. Ich zeige euch dann zwischendurch noch ein paar Einblendungen, wie es im Original aussieht und wie es auch mit den Mods aussieht, seht ihr dann hier. So, ich würde sagen, wir gehen erstmal rein. Mal Tür zu. Setzen uns hin. Richtungsschalter eingesteckt. Den Bremsschlüssel machen wir noch an. Und hier machen wir noch die Haupt- und Instrumentenbeleuchtung an. So, ihr seht jetzt hier zum Beispiel, dass man diese Anzeige hier nicht wirklich sieht. Man kann hier rechts mit der Anzeigenhelligkeit, was man auch mit den Mods machen sollte, die Anzeigenhelligkeit einstellen. Wir gehen nach unten und schon wird die Anzeige dunkler. Also die Brightness, die Helligkeit ist hier schon ziemlich nach oben gedreht worden durch den Mod. Was natürlich bei Sonneneinstrahlung draußen zugute kommt. Also man sieht es dann besser. So, das sind hier erstmal diese Sachen. Dann sollte hier das Spitzensignal besser aussehen und auch hier die Rückleuchten. So, was haben wir noch? Den zweiten Mod, den ich euch vorstelle, ist der N-Wagen Sound Mod von Justus. Der soll beinhalten neue Fahrsounds, Kurvensounds, Switch Sounds, Door Sounds Open and Closed, die zeige ich euch. Neue Kurvensounds und neue Fahrlever Brake, also die Bremsgeräusche sollen da noch besser sein. Na, was ist? Steig runter. So, ich hoffe, dass so gerade kein Zug kommt. Vielleicht kennt der eine oder andere die Original-Sounds schon. Hier ist jetzt schon der Mod verbaut. Achtung! Beim Schließen. Und im Original hören sie sich dann so an. So, gehen wir nochmal zum Heck. Dahinter haben wir nämlich noch eine andere Tür. Die ist ganz hinten am Steuerwagen. Die hört sich nämlich auch anders an.
Ist schon kräftiger im Sound. Und im Original dann so. Okay. Das wäre es dann mit dem Türsound mal gewesen. Wie gesagt, die Links packe ich euch in die Videobeschreibung rein. Kann jeder gerne mal ausprobieren. Es wird auch genau beschrieben, wo im TSW3-Ordner, im DLC-Ordner das dann abgelegt wird. Und damit würde ich sagen, war es das schon gewesen. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch gerne ein Like da, abonniert gerne den Kanal, Glocke nicht vergessen, dann verpasst ihr auch nichts mehr. Wer gerne noch mehr sehen möchte von den Mods, mache ich auch gerne mal eine Fahrt, da schreibt es bitte in die Kommentare rein. Ansonsten auch gerne in die Kommentare reinschreiben, ob die in Ordnung sind, die Mods, oder ob ihr mit den Original-Sounds zufrieden seid. Ich finde, die Original-Sounds hören sich eigentlich auch ganz gut an. Nur das mit den Anzeigenhelligkeiten finde ich hier schon ein bisschen besser gemacht. So. Bleibt gesund. Wir sehen uns das nächste Mal im Surface Studio. Macht's gut. Servus, ciao und goodbye.